Hey hoi und salli zämme! Genau fascht es Johr het's brucht, bis ihr das wieder mal ghöret, und ja, ich glaub selber net, es kommt einfach mal ein Comeback da auf Schweizerdeutsch. Spielt da ein bisschen gechillt Black Ops 4 und ja, ich bin wieder zurück. Ich bin gestern einfach so gechillt auf meinem Sofa gelegen, check ein bisschen meine Social Medias ab, schau auf meinen alten Kanal und sehe, what the fuck, zwei neue Abonnenten, ja Mann! Zwei neue Abos und haben gedacht, ey komm, ihr neue Abonnenten und jetzt irgendwas gemacht haben und dann, ja, ich hab gedacht, für die Leute muss ich doch wieder etwas bieten und ich hab verdammt Bock gehabt, um jetzt einfach mal wieder so ein schweizerdeutsches Video machen, wie früher halt, und ja, es hat sich einiges getan, ich habe ja auch neue Ausrüstung gekauft und so und ja, die Videoqualität hat wirklich massiv zugenommen, finde ich, da bei meinen Videos, weil ja, ich habe mir auch Mikrofon und alles gekauft gehabt, und ich vorher nicht gehabt, neue Laptop und so, darum bin ich jetzt wieder back am Start da. Und ich vernichte gerade Gegner einfach so hart. Und ich stehe, weil ich mich einfach die ganze Zeit nicht heile. Keine Ahnung wieso. Ja, jedenfalls würde ich auch wieder mal ab und zu schweizerdeutsche Videos machen, einfach weil ich Lust habe. Weil viele wissen das wahrscheinlich gar nicht, wo auf dem Kanal aktiv sind. Also ich weiß überhaupt nicht, ob überhaupt noch jemand wirklich aktiv am Kanal ist. Schreibt doch mal unten rein, #IchBinAktiv. Und ja, dass ich einfach mal sehe, ob überhaupt noch irgendjemand sich da den Scheiß da gibt. Alter, ich vergewaltige die Sieche grad so hart. Wenn ich da probiere, es irgendwie so ein einigermaßen gutes Live-Commentary rauszuklatschen. Ich vergiss die ganze Zeit, wenn ich es euch würd eigentlich sagen. Ja, ich bin ja nicht weg gewesen, in dem Sinn, die 11 Monate. Ich bin nicht nur meine Eier am Kraulen gewesen, sondern habe ich ja auch einen neuen YouTube-Kanal gemacht gehabt. Und zwar Guetzli Essen. Ich habe nämlich, glaub, auf dem Kanal gar nicht irgendwie eine grosse Ankündigung oder so gemacht gehabt, dass ich etwas Neues starte. Dort habe ich ja auch zuerst probiert, auf Schweizerdeutsch Videos zu machen, aber irgendwie ist es überhaupt nicht gut angekommen. Also wirklich auf dem Kanal, wenn ich schade gefunden habe. Und dann habe ich es probiert, auf Hochdeutsch Videos zu machen und da muss ich sagen, das ist schon deutlich besser gelaufen. Und ich meine, ich bin jetzt auf einer, ich kann schon gerade wollen sagen, auf einer 800er Gunstreak bei YouTube, alles klar. Ich habe irgendwie so 800 Abos und es läuft eigentlich ganz gut, klar. Black Ops 4 ist nicht mehr so im Hype und darum bleiben halt Klicks auch ein bisschen aus. Aber einigermaßen läuft's, wenn man's da mit den schweizerdeutschen Videos vergleicht. Trotzdem habe ich auch mal Bock, nicht nur Call of Duty zu bringen. Aber ja, es ist halt auch ein bisschen komisch und ich habe gemerkt, auf meinem anderen Kanal kommt's nicht so gut an, wenn man die ganze Zeit auch anderes Zeug bringt. Weil eben, ich habe auch Bock mal auf Mario, auf Pokémon, auf schweizerdeutsche Livestreams. Und ja, das finde ich einfach ist irgendwie ein bisschen fehl am Platz bei meinem anderen Kanal. Und darum möchte ich da wieder mal ein bisschen etwas starten. Ich weiß nicht, wie aktiv ich da werde sein, weil eigentlich habe ich nebenbei noch viel zu tun mit Arbeiten und allem. Darum ganz sicher nicht Daily Upload, vielleicht einmal pro Woche, einmal pro Monat, keine Ahnung. Je nachdem, wie ich einfach Zeit und Lust habe auf dem Kanal. Auf dem anderen bleibe ich natürlich weiterhin auch aktiv. Und ja, das ist eigentlich schon so gewesen mit der gröbsten Info da. Bleib mal stehen, Alter, wenn ich dich killen kann. Merci. Und ja, schreibt es einfach rein, ob ihr noch aktiv sind. Kollege. Nimmt mich echt Wunder, ob noch irgend so ein Oldschooler noch am Start ist, der die Glocke aktiviert hat und sehnsüchtig auf so ein Video gewartet hat, oder ob alle weg sind. Mal schauen. Und ja, ich wünsche euch alles Gute, nur das Beste, auf eine geile Zeit und wow. Kollege, Ich will einen geilen Abschluss machen mit dem Satz, dass es fertig ist, das Game, und dann bekommt der Kill nicht über. Also probieren wir das Ganze nochmal. Kollegen, wo sind denn jetzt? Da die am Campen, die holen jetzt Gas sauber. Ja, was? Ja, Kollege. Ja, das ist halt eben auch Black Ops 4, es kann auch abfucken. Komm, bleib stehen. Gut, last kill, nice. Easy win. Einfach mal wieder mal so ein 30:9 hergeschissen, schon lange kein FFA mehr gespielt, aber easy gewesen. Also das war's vom Video. Unten anschreiben, ob ihr aktiv sind, ob ihr Bock auf so Videos haben, nimmt mich wunder. Und man sieht sich im nächsten Video wieder oder Livestream, mal schauen. Ich habe jetzt meine Fresse. Like und abonnieren nicht vergessen. Ciao zusammen!